In einer kleinen Stadt namens Winton in Queensland, Australien, gibt es eine verlassene Autobahn, die durch die Wildnis führt. Das Wetter ist hier oft sehr rau, tagsüber heiß und nachts kalt. In der Stadt arbeiten die meisten Menschen als Viehzüchter oder bieten Ökotourismusdienstleistungen an. Tom Parker, ein sanftmütiger Mann, beschloss, nach Winton zu ziehen, um nach vielen Jahren in der Stadt ein friedliches Leben zu finden. Jeden Tag fährt er sehr früh, noch vor Sonnenaufgang, mit seinem weißen Auto zur Arbeit. Die Autobahn, auf der er oft fuhr, war immer dünn besiedelt, manchmal vergingen Stunden, bis ein anderes Auto vorbeikam. An diesem Morgen hörte Tom im Auto Musik, als er plötzlich zwei Kängurus am Straßenrand humpeln sah. Einer groß und einer klein, eindeutig ein Mutter-Kind-Paar, das extrem abgemagert aussieht. Tom hielt das Auto an und bemerkte, dass die Kängurumutter eine Eisenkette eng um den Hals geschlungen hatte, sodass getrocknetes Blut Streifen bildete. Das Bild schmerzte ihn im Herzen, denn er verstand, dass das Halten und Anketten von Kängurus gegen das australische Gesetz verstieß. Als Tom die herzzerreißende Szene sah, hielt er sofort an und stieg aus, um sich das Ganze genauer anzusehen. Das Kängurubä klammert sich noch immer an seine Mutter, obwohl sein kleiner Körper sehr hungrig und müde ist. Die Kette um den Hals der Kängurumutter schien schon länger dort zu liegen, die Haut war blutig gerieben. Tom vermutete, dass der grausame Besitzer sie vielleicht angekettet und ausgesetzt hatte, weil er sie nicht mehr aufziehen konnte. All dieser Missbrauch ist in Australien illegal, aber manche Menschen widersetzen sich dem Gesetz. Toms Herz war voller Trauer, er wusste, dass er sofort helfen musste. Er kehrte zum Auto zurück und fand eine Drahtschere und einen Erste-Hilfe-Kasten. Als er sich der Kängurumutter näherte, versuchte er, sanft vorzugehen, um sie nicht zu sehr zu erschrecken. Die Augen der Kängurumutter waren flehend und sie atmete schwer, als wäre sie erschöpft. Das Kängurubä zitterte und berührte gelegentlich mit seiner Schnauze das Bein seiner Mutter. Tom streckte die Hand aus und streichelte die Kängurumutter, um ihr zu versichern, dass er nichts Böses im Schilde führte. Das Tier schien zu verstehen, es leistete keinen Widerstand, als er die Zange in die Kette schob. Vorsichtig zerschnitt Tom mit Gewalt die rostige Kette, woraufhin sie auf die Straße fiel. In diesem Moment brach die Kängurumutter zusammen, scheinbar erschöpft nach tagelangem Kampf. Als Tom die blutende Wunde an seinem Hals sah, holte er schnell ein paar Verbände und eine antiseptische Lösung aus seinem Erste-Hilfe-Kasten. Er reinigte die Haut um seinen Hals und bedeckte sie sorgfältig mit einem Verband, um das Eindringen von Bakterien zu verhindern. Die Kängurumutter zitterte, blieb jedoch überraschend ruhig, als sie merkte, dass er ihr half. Das Kängurubä umkreiste Tom und sah gelegentlich mit seinen großen runden Augen zu ihm auf, als wolle es seine Dankbarkeit zeigen. Nachdem die Wunde provisorisch verbunden war, holte Tom eine Flasche Wasser aus dem Auto und gab der Kängurumutter ein paar Schlucke. Als er sah, dass das Kängurubä ebenfalls großen Durst hatte, schöpfte er Wasser in seine Handfläche, damit es langsam daran lecken konnte. Das Sonnenlicht des frühen Morgens schien herab und enthüllte das erschöpfte Aussehen der Kängurumutter und ihres Babykängurus nach einer Hungerperiode. Das Kängurumuttertier war schwach, aber ihre Beine waren noch fest und ihre Augen waren voller Überlebenswillen. Vielleicht lebten sie in der schwachen Hoffnung, dass jemand vorbeikommen und sie retten würde. Tom ließ seinen Blick über die leere Straße schweifen und fragte sich, warum niemand anhielt, um dieser Mutter und ihrem Kind zu helfen. Er erkannte schnell, dass dieser Ort weit entfernt von Wohngebieten lag und nur wenige Passanten unterwegs waren. Dieser Vorfall ist wirklich verwerflich, da der Vorbesitzer dieses kostbare Leben grausam im Stich gelassen hat. Er hat nicht nur das Gesetz gebrochen, sondern war auch völlig herzlos, als er sie in ihrer Verzweiflung langsam sterben ließ. Tom wusste, dass er dies der örtlichen Polizei melden musste. Er konnte ihnen nicht einfach helfen und sie dann in Ruhe lassen. Bevor er den Anruf tätigte, bog er an den Straßenrand ab, um frisches Gras zu suchen, mit dem er Mutter und Kind füttern konnte. Sie verschlangen es sofort und zeigten deutlich den Hunger, der sie viele Tage lang gequält hatte. Während sie aßen, ging Tom zurück zum Auto und holte sein Handy heraus, um die Polizei anzurufen.
Das Telefonsignal ist schwach, er muss herumlaufen, um ein ausreichend starkes Signal für die Verbindung zu erhalten. Als das Signal kam, meldete er schnell, dass es sich um 2 angekettete und verlassene Kängurus handelte, eine Mutter und ein Baby. Er gab einen konkreten Ort in der Nähe der Stadt Wintun an einer Autobahn, die durch offene Felder führt. Die Polizei zeigte sich besorgt und versprach, jemanden zur Überprüfung zu schicken. Zudem akzeptierte sie die Kette als Beweismittel. Tom atmete erleichtert auf, da er wusste, dass dies zumindest weitere Tierquälerei verhindern würde. Auf der anderen Straßenseite hatte die Kängurumutter ihr Gras aufgefressen und sah langsam mit sanftem Blick zu ihm auf. Das Kängurubär schien besser gelaunt zu sein und hüpfte ein paar Schritte neben seiner Mutter her. Tom war erleichtert, da er wusste, dass sie sich etwas erholt hatten und bereit waren zu gehen. Allerdings braucht die Wunde am Hals der Kängurumutter noch Zeit, um vollständig zu heilen. Tom überlegte, sie in Pflegefamilien aufzunehmen, kannte sich jedoch mit den australischen Gesetzen zum Schutz der Tierwelt bestens aus. Es ist nicht empfehlenswert, Kängurus mit nach Hause zu nehmen, da sie zur Natur gehören und große Flächen zum Überleben benötigen. Andererseits befürchtet er auch, dass sie durch übermäßige menschliche Eingriffe allmählich ihren wilden Instinkt verlieren könnten. Am besten ist es, sie wieder in die Wildnis freizulassen, wo sie selbst Nahrung und Wasser finden. Er war sich bewusst, dass die umliegenden Felder eine reiche Nahrungsquelle darstellen würden und dass die Kängurubabys von ihren Müttern Überlebenstechniken erlernen würden. Er wollte jedoch trotzdem sicherstellen, dass die Kängurumutter und das Kängurubaby stark genug waren, um sich zu bewegen. Das Kängurumutter schien seine Absicht zu erraten und wippte sanft mit den Beinen, wobei es noch immer Schmerzen hatte, aber nicht zusammenbrach. Das Kängurubaby blickte immer wieder zu seiner Mutter, bereit, ihr zu folgen. Tom kam näher und legte sanft seine Hand auf den Rücken der Kängurumutter, um ihnen zu signalisieren, dass es Zeit für sie war, in die Wildnis zurückzukehren. Er trat zurück, beobachtete und überließ Mutter und Kind die Entscheidung über ihren eigenen Weg. Die Kängurumutter ging langsam auf das nur wenige Dutzend Meter entfernte Grasland zu und blieb gelegentlich stehen, um sich umzusehen. Das Kängurubär rannte ihr sofort hinterher, aus Angst, es in der Weite des Raumes zu verlieren. Tom lächelte und winkte mit der Hand, als wolle er sich von den beiden bemitleidenswerten, aber widerstandsfähigen Kreaturen verabschieden. Ihre Gestalten verschwanden allmählich hinter hohem Gras und dichten Bäumen und brachten neue Hoffnung für die Tierwelt mit sich. Als sie nicht mehr in Sicht waren, kehrte Tom zum Auto zurück und setzte sich auf den Fahrersitz. Seine Hände zitterten immer noch leicht vor Erregung. Er erinnerte sich an das Bild der Augen der Kängurumutter, die vor starkem Glauben an die Hilfe der Menschen leuchteten. Diese Rettung, auch wenn sie nur eine kleine war, ließ ihn die menschlichen Werte, die der Mensch allen Arten entgegenbringen sollte, stärker schätzen. Tom sah auf seine Uhr und merkte, dass er schon eine ganze Weile hier war, aber er bereute es nicht, zu spät zur Arbeit gekommen zu sein. Er startete das Auto, ließ den Motor laufen und beabsichtigte, in die Stadt zurückzukehren, um sich direkt bei der Polizei zu melden und weitere Einzelheiten zu erfahren. Doch bevor er ging, erinnerte er sich an die Eisenkette auf dem Boden und ging hinaus, um sie als Beweismittel aufzuheben. Die Kette wies rotbraune Rostflecken auf und war teilweise mit Fell und getrocknetem Blut der Kängurumutter bedeckt. Er schauderte bei dem Gedanken, wie tief es in den Hals des armen Geschöpfs geschnitten hatte. Er legte die Kette in den Kofferraum seines Autos und hoffte insgeheim, dass die Polizei den Täter dieser grausamen Tat bald finden würde. Auch wenn Wintun eine kleine Stadt ist, könnten sich trotzdem irgendwo Bösewichte verstecken. Tom fuhr von der verlassenen Straße weg, sein Herz erfüllt von der Zuversicht, dass Gerechtigkeit herrschen würde. Unterwegs erinnerte er sich an den ersten Moment, als er die Kängurumutter und ihr Baby angekettet sah, und es tat ihm im Herzen weh. Jetzt waren sie wenigstens frei, hatten Wasser zu trinken, Gras zu fressen und konnten ihren Durst löschen. Die Mittagsszene war glühend heiß, doch in Toms Seele machte sich ein Gefühl der Erleichterung breit. Der Gedanke an die ängstlichen und zugleich vertrauensvollen Augen des Kängurubabys brachte ihn zum Lächeln. Er erkannte, dass manchmal schon eine kleine Tat ausreicht, um das Schicksal kleiner Lebewesen zu ändern.
Als er in die Stadt zurückkehrte, schaute Tom bei der Polizeiwache vorbei, um den diensthabenden Beamten zu treffen, ihm die Kette zurückzugeben und die Einzelheiten des Vorfalls zu erklären. Er beschrieb den genauen Ort, die Art der Verletzungen und den Zeitpunkt, zu dem er sie entdeckte. Die Polizei dankte Tom für seine Freundlichkeit und Kooperation und versprach, die Wildtierbehörde zu benachrichtigen. Es ist wichtig sicherzustellen, dass Mutter und Kängurube auch in Zukunft gesund und sicher bleiben. Tom bot außerdem an, dass er bei Bedarf mit weiteren Informationen behilflich sein oder sogar den Weg zu der genauen Stelle führen würde, an der er ihnen begegnet sei. Als er nach Hause kam, fragte er sich unweigerlich, wie es der Mutter und dem Kängurube ging und ob die Wunde am Hals der Mutter verheilt war. Er glaubt jedoch, dass sie Freude an grünen Weiden finden werden, auf denen sie frei umherstreifen können. Tom saß beim Abendessen und dachte nach. Er sagte sich, dass alle Tiere Respekt und Schutz verdienten. In einer Kleinstadt wie Windthun gibt es herzlose Menschen, aber auch Menschen wie Tom, die bereit sind zu helfen. Er schloss die Augen, lächelte plötzlich und wünschte, dass diese Aktion dazu beitragen würde, das Bewusstsein für die humane Behandlung von Tieren zu schärfen. Lieber Freund, danke, dass Sie sich die Zeit genommen haben, die Geschichte zu verfolgen. Vergessen Sie nicht, den Kanal zu liken und zu abonnieren, um uns zu unterstützen.